Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you, zum Geburtstag, viel Glück, zum Geburtstag, viel Glück, happy birthday! Gibt es irgendeine besondere Geschichte, die euch verbindet oder die ihr erlebt habt? Wir waren drei Mädels, Juliane, Mariana und ich und dann haben wir den Jürgen, Rolf Jürgen, dazugeholt und wir haben ihn gleich den Engel genannt, den Jürgen Engel. Drei Angels und Jürgen, also was will man mehr? Keine Frage. Dann noch Geburtstagswünsche. Also, lieber Jürgen, ich wünsche dir als Engel, dass du immer von Engeln beschützt wirst und weiter deinen Weg gehst mit allen Träumen in Erfüllung. Alles Liebe, deine Anna-Maria-Engel. Der Rolf ist einer, der auch nicht in der zweiten Reihe steht, sondern der vorne dran ist, selbst mitmacht, der anschiebt und der auch mit organisiert und immer wieder neue Ideen einbringt. Und das ist natürlich wichtig in solch einem Club. Da gibt es dem Rolf nicht viel zu wünschen. Da halte ich es mit Franz Beckenbauer, der gesagt hat, Gesundheitsbraucher und wenig Glück auch, weil die auf der Titanic waren auch alle gesund. Alles andere kann der Rolf selbst erledigen. Was ich jetzt sage, klingt im ersten Moment etwas negativ, aber es ist sehr, sehr positiv gemeint. Der Rolf ist ein positiv bekloppter Mensch mit einem riesengroßen Herzen. Ich wünsche dem Rolf alles, alles Gute, dass er gesund bleibt und noch viele so tolle Feste gibt. Also Rolf, toi, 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 alles Gute. Genieße dein Leben, genieße den Tag und ich freue mich sehr, wenn wir uns mal wieder auf dem Rolfplatz treffen. Alles Gute, bei bester Gesundheit natürlich. Lieber Rolf, ich wünsche dir alles Gute zu deinem 60. Geburtstag und auch zu deinem Firmenjubiläum. Obwohl wir uns doch nicht so lange kennen, glaube ich, dass uns die kurze Zeit doch eine gewisse Verbindung geschaffen hat. Und ich hoffe, dass wir vielleicht das ein oder andere Projekt noch miteinander gestalten oder durchführen können. Das Wichtigste ist, was ich dir wünschen möchte, ist Gesundheit und alles Glück auf dieser Erde. Liebe Rolfi, also von meiner Seite, ich kann nur sagen, bleib so wie du bist, also von ganzem Herzen. Und dass du so wirklich immer lustig und engagiert und immer so gut drauf bleibst wie immer. Also wir lieben dich alle. Papa, ich wünsche dir weiterhin ganz, ganz viel Erfolg bei allem, was du machst. Ich bin auch immer sehr, sehr stolz auf dich mit allem, was du aufgebaut hast und dass du mich immer unterstützt hast. Und ich bin mir sicher, dass wir die nächsten Jahre das auch weiterhin so gut hinbekommen. Und dass du in erster Linie heute einen tollen Abend hast mit allen deinen Freunden und deinen Gästen zusammen. Und ja, wir hauen richtig einen drauf. So würdest du es sagen, ne? So würdest du es sagen, ne?